Pfirsich, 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 mi Lieblings isch Tee. Schnell, ich muss vorwärts machen, sonst verpasse ich noch meinen Zug. Hey, das schmeckt ja wie am Zürich HB. Hä? Oh mein Gott, ich kenne dich von TikTok. Hey, ich bin der grösste Fan. Kann ich ein Autogramm haben oder was ein Kaffee? Kannst du mir folgen? Was machst du heute noch? Darf ich mitkommen? Bitte? Kann ich heute nicht ausgehen? Nein. Sicher nicht. Warum nicht? Weil ich die OnlyFans gefunden habe, Fräulein. Ich habe so Kopfweh, Kopfweh. Ich habe zu viel gesoffen. Gib's zu, du hast das letzte Stück Toblerone geklaut, du Giggle. Niemals. Okay. Mein Lieblingstier ist im Fall ein Aff. Kennst du schon den Kuchenmann? Den Kuchenmann? Den Kuchenmann! Laden euch alle ein, Mac. Du hast grad meine Nase mal essen, du kleiner Giggle, du. Hey, ich hab's zuerst gesehen, Giuseppe. Gang zurück und mach Pasta. Das sind Ohren, das sind Augen. Du stinkst. Was? Ein Bullenritter. Ich komm, schnell aufstehen, der Steve Merson ist hier bei uns in der Stadt am Döner testen. Komm, wir müssen unbedingt schauen, weil sonst kann Warum ich habe ich ihn nur gefunden?